Mein Name ist Waldemar Ilk. Ich lese jetzt ein Gedicht über die Weisheit Gottes. Mein Gott, wie groß ist deine Weisheit! Du bist das schönste, hellste Licht. Ich höre, wie du flüsterst leise, ich schuf die Welt für dich. Das tat ich, dass du an mich denkest, dass du bewunderst mich, dass du dich lässt von mir nur lenken und lebst ewiglich. Mein Gott, du schufst die Lebewesen mit Fantasie und Lust. Du bist auch im Detail gewesen und alles hast gewusst. Wie schön, wenn sich die Menschen lieben nach deinem klugen Plan. Sie werden von der Kraft getrieben, mit der du angetan. Wahrscheinlich freust du dich dort oben, wenn du auf Erden siehst, wenn dich die Schöpfung fleißig lobet und neues Leben sprießt. Wenn kleine Keime neu entstehen, wenn Küken brüten aus, wenn Menschen in der Liebe stehen und werfen dich nicht aus.